Schweizer Telefonnummern sind einfach schön. Ich meine, sind wir mal ganz ehrlich, das Plus 41 vorne dran, da gibt's nichts Schöneres. Wisst ihr, was ich meine? Meine schönste ist immer noch +4179. 079er Nummern, die sind's einfach. 079, hat sie gesagt. Gut, 078 gibt's ja noch, 077 und 076 gibt's auch noch, oder? Oder nein, warte, 077 ist für Geschäfte, richtig? Sag euch, der Teil von der Telefonnummer in der Schweiz check ich nicht. Was genau ist jetzt geschäftlich und was ist privat? Es wird erst so richtig kompliziert, wenn du von einem Deutschen eine Nummer bekommst. +49000 und dann irgendwie noch ein paar tausende Zahlen. Wieso machen das so kompliziert? Ehrlich, ich habe mich daran gewöhnt. In den meisten Fällen ist es ja 079, gehe ich jetzt mal davon aus. Dann kommen drei Zahlen, dann zwei und zwei. Das ist so simpel. Ich weiss noch früher, wenn ich an einem Kollegen musste anrufen über Festnetz. Das war ja, glaube ich, 041er Nummer gewesen, oder? Ah, beste Zeiten. Dann hast du deinen Kollegen anrufen, er so: „Lüt mir am 1 an, lüt mir am 1 an.“ Du läutest so am 1 an und die Mami geht dran. Oh nein. Hallo, ist der Kevin nur zum Spielen? Dann die Mami sagt so: „Ja, warte, ich hole ihn schnell ab.“ Geht dann aber nochmal ans Telefon und fragt: „Ja und Max, wie geht's dir?“ Ich habe nichts gesagt. Das ist so unangenehm gewesen, ich habe nichts gesagt. Und dann sagt sie am Schluss: „Ah ja, schönes Gespräch.“ Und nachher kommt der Kevin: „Hey Max, wann gehen wir raus Fußball spielen?“ Und das Gespräch hat wieder seinen Lauf gefunden. So das Gleiche, wenn die Eltern damals von deinem besten Freund die Tür aufgemacht haben. So dein bester Kollege oder Kollegin ist nicht rum und du bist so gewesen, so: „Nein, ich gehe lieber wieder, das ist mir zu unangenehm.“